Ja, das ist nur Design-Sache. So, wir sind ohne Leine und so. Ja, herzlich willkommen zurück bei 7 Days. Ja, das mal wahrscheinlich wirklich to die, weil wir werden Blutmond kriegen. Und wer schon jetzt blutet aus dem Mund, ist der Paui. Entschuldigung. Ich musste gerade meinen Mund spülen mit ein bisschen Zombie-Blut. Aber ich komme, ich bin schon unterwegs. Ah. Jedenfalls, ich habe mal keine vorbereitet, wie auch immer man sich vorbereitet auf so etwas. Wahrscheinlich mega vorbereitet und dann ist einfach nichts los. Aber. Du, wenn ich das wüsste, ich kenne nur der einzige Blutmond in Zelda und der war schon recht nervig. Ja, okay, dann spawnen sie einfach wieder und da soll sich den Angriff sein oder so. Hallöchen, Freunde. Oh, ja, warte. Ah, hallo. Für das muss man schon mal allein ein Like da lassen. Ach, nur weil ich jetzt wieder keine Frau bin. Ach, ihr Männer seid immer alle gleich. So. Kennt ihr meine, Was? Oh. Meine Frisur? Ach. Auch kein Kommentar dazu. Oh. Ja, rot wie der Blutmond. Da ist doch schon mal drauf eingestimmt. Nein, ha, Stacheldrahtzaun in the morning. Ja, okay, braucht es Eisen und Holz. Ob wir das wollen machen? Oder nur die Holz? Ja, der legendäre Maschendrahtzaun. Ah, da, ah, Werkbank noch nicht. Okay. Wenn ich bedenke, wie ich den Song gehasst habe als Kind. Weißt du was, Watzki? Ein Teenager, glaube ich, war ich ja schon. Ja. Aber weißt du was, Watzki? Ich hasse dieses Lied immer noch. Ah, ist süß. Ja, ich mach glaub mal so ein paar Holzstachelfalle. Weil für Metallstachelfalle, naja, wird jetzt nicht gerade Metall verschwenden. Dann keine Ahnung, halt ums Haus herum ein bisschen verteilen. Oder wie oder was? Was sind die jetzt? Hä? Das Menü verstehe ich manchmal nicht. Ah. Das ist doch ganz einfach, Watzki. Du bestellst was von der Vorspeise, dann was vom Hauptgang. Dann vielleicht noch ein kleines Dessert. Ja, das ist schon ein komplettes. Also aber bei dir vergiss nicht noch den Blocker wegnehmen bei der alten Hütte. Falls du etwas noch willst machen, was du noch nicht schon gemacht hast. Der bei mir habe ich jetzt weggenommen und sonst alles übergeräumt. Ich bin jetzt gerade noch bei einem Haus komplett unberührt. Und schau mal einfach durch, ob ich wirklich alles weggenommen habe oder ob ich etwas übersehen habe. Wo ist die Kiste, die habe ich glaub gelassen. Keine Angst. Ha, ja. Wie der seine Verteidigung aufgebaut hat, nicht schlecht. Ah, und die Tür da hinten habe ich repariert. Die stimmt jetzt wieder überein. Gut, nicht, dass so ein Kriecher kommt. Ja, das war wahrscheinlich passiert. Muss man hinten raus eigentlich nicht unbedingt. Soll ich da ganz zumachen? Machen wir so viel zu wie möglich. So oder so? Zwischenzeit habe ich ein bisschen Spaß mit Bauarbeiter und Krankenschwester. Oh. Oh, hoppla. Du ist aber schön beschädigt worden, glaube Was? ich. Da hinter die Wand. Muss ich noch einmal schauen, warte mal. Ja, da haben wir. Ah nein, das ist nur Textur, glaube ich. So. Ist nicht kaputt. Das sieht nur danach aus. Ah, ich habe jetzt kein Holz, jetzt muss ich wieder Holz mitnehmen. Da komme ich aber. Okay, zur Not kommen wir da immer noch durch. Weißt du was? Kann go Holz abbauen. Ich hätte da Holz. Ja. Ich habe leider kein meinen weiblichen Charakter nicht mehr, dann hätte ich noch Holz von der Hütte. Ja, ich weiß, sorry, keine sexistischen Witze hier. Was ist hier noch unberührt? Ah, Ja, ich glaube, das wird wahrscheinlich etwa die Folge sein, vorbereitet zum Blutmond. Wahrscheinlich mega unnötig gerade jetzt, aber lieber so anstatt Hütte weg. Und ja, keine Ahnung, dann haben wir den Blutmond und danach wird wahrscheinlich auch schon bald der Zeit sein. Weil es kommt jetzt ja heute die 14. Nacht, falls das stimmt. Das kommt ja gar nicht. Dann komplett für niemanden vorbereitet. Naja. Ist aber noch nicht komplett nutzlos. Da haben wir vielleicht was gebaut. Hast du was gebaut? Gegenüber Zombies. Was hilft? Hier zerlegen. Alles zerlegen. Hier ist ein hübsches Häuschen hier. Würde mir gefallen, wenn ich in Amerika leben würde, aber sonst. Der Sound, ey. So, das dürfte vorerst ein bisschen lange für. Was ist das? Aha. Vielleicht mit der Umzäunung. Naja. Da ist kaputt. Noch eine Krankenschwester zu vergnügen. Hallo, Schwester! Oh, So, die hatte auch da. kein Stehvermögen. Aber ich habe jetzt hier was eingesammelt, Fatzki. Ich habe jetzt eine legendäre Teile. Das jetzt? Ja. Biker-Handschuh, naja. Sowas. Da kommen wir da immer noch durch. Dann. Da ist das wieder ganz. Hey, wieso braucht das jetzt trotzdem Metall? Ist das zum Reparieren Metall braucht oder was? Nee, oder? Keine Ahnung. Ja, meine Holzpflöcke, wenn sie kaputt sind, nein, das kann ich mit Holz reparieren. Das wäre ja komisch. Und der hat etwas aufgedutzte Kniescheiben. Zwei Zombies liegen komplett tot, still am Boden. Als ob das jemand glauben würde, du. Mhm. Kann ich da oben drauf auch noch machen? Nein. Ja, nicht aufs Stachel, auf. Komm schon. Ja. Was ich heute dazu machen? Da kann man immer noch. Oder einen offen lassen, da kann man durch. Ah, nee. Oh, nochmal Stufe 3 Pistole. Was habe ich jetzt hier noch eingesammelt? Patronengurt für schnelleres Nachladen. Nicht schlecht. Särge. Särge sind die Schatzkisten der Apokalypse. Lerne, wie du Särge für Knochen, Schmuck und wertvolle Edelsteine plünderst. Oh. Haben wir irgendwo schon mal einen Sarg gesehen überhaupt? Na. Wir sind vielleicht auch noch in keinem Bestattungsinstitut drin gewesen. Ach, ich weiß nicht. Könnte doch ein bisschen lustig sein. Oh, du hast sicher noch ein paar zu wenig Gestrüpp im Haus. Soll ich noch ein paar Bäume pflanzen ums Haus herum? Ums Haus und ins Haus. Bei dir weiß man das Ja, nie. Also ich könnte auch im Haus irgendwie einen Boden wegnehmen und dann kann ich wirklich im Haus vielleicht Ach, ich habe noch zwei Eichenbäume. Oder etwas. Naja, das Haus ist etwas geplündert. Apropos Plünder, wo ich jetzt gestern noch das Zeug geholt habe. Ah, was ist das gewesen? Da unten irgendwo? Ja, da müsste das sein, der Giftshop war noch interessant gewesen. Ob da, ja, habe ich ausgemacht wegen der Zeit, bevor das Blutmond kommt. Das wäre noch interessant vielleicht, schnell in dieser Zwischenzeit. Was für ein Giftshop? Und apropos Giftshop, wie wär's, wenn man noch das noch annimmt? Hm? Die Gruppeneinladung. Achso, stimmt, das haben wir gar noch nicht gemacht. Ah, sorry. Jo, jetzt. Soll ich mal ein bisschen Essen holen? Ja, ich habe eben gestern so einen Geschenkeshop oder was. Aua. Okay, die Fallen sind gut, aber auch gut, wenn man selber reinläuft. Ja, ich komme etwas mal zurück. Du brauchst Wie, sicher das noch ein ist bisschen gleich. Hilfe. Lamm. Ah. Hühnchenration. Dose Nudeln. Oh. Ja, von der Verteidigung, ich glaube, viel mehr würde ich jetzt nicht wollen machen. Oder kann ich nicht machen. Es noch kann auch kein MG-Geschütz aufstellen oder so. Ja, schade, schade, schade. Okay, der Hintereingang sieht schon bedeckt aus. Bedeck deinen Hintern, Fatzki. Ja, da musst du ein bisschen aufpassen. Aber dass man sich nicht selber damit ausnockt. Ja, die Dosen-Sachen füllen ja überhaupt gar kein Essen-Ding auf. Oh. Das ist schon der Sound des Todes. Ach, schön wär's. Es war nur mein Magenknurren. Ah. Was hast du denn erwartet? Ah, da bei der Eingangstür habe ich auch noch ein bisschen probiert gehabt, weil ja die Seitenwand draussen ist, irgendetwas dazwischen zu stellen, aber das ist mit den Blöcken gar nicht so einfach. Okay, was können wir sonst noch gebrauchen? Hast du noch gerade etwas Koch? Ah, bist du noch etwas da dran? Nee. Ist ja gerade schön, ja, irgendwie keine Ahnung, gutes Rezept, Maisbrot oder sowas. Oder kann ich das auch machen? Warte mal, doch, das kann ich auch machen. Du hast, glaub ich, noch andere. Ah, Chili Hotdog. Oh. Extra viel Scharfes. Das hätte ich jetzt so gerne. Ja, schön für den Blutmond, um sie abwehren. Oder lockt das eher? Maismehl und Wasser. Ja, aber hast du Maismehl. Sie noch? Hä? Ja, die Schrotflinte. Ich hatte Schrotflinte noch, ja. Okay, dann gebe ich mir ein bisschen Munition dann. So, 15. Was ist das jetzt? Maisbrot. Bin jetzt mal am Machen. Das sind gut eine halbe Stunde. Ach du Heilige. Warte mal, da überhaupt nicht zu viel. Auf jeden Fall Fatz. Ja, das Hier. reicht. Das auch noch fallen lassen. Bitte schön, jetzt Munition für dich. Okay. Jetzt habe ich 154, also Schrot. Also wenn ich auch noch irgendetwas weißt, zum Kochen müsste ich mit dem Holz nachlegen. Ah, warte mal, das Mehl brauche ich jetzt nicht. Nehmen wir alles mal mit. Macht das also eigentlich auf einmal die 15 oder macht es die irgendwie trotzdem eins? Dann einzeln. Weil dann wäre mal gut, wenn ich vielleicht eins schon mal snacken kann. Gemüseeintopf kann ich noch nicht. Speck mit Eiern. Ich hab noch ein bisschen Bauchspeck. Ich kann wieder alles wieder zurück. Ja, weil wir jetzt ist ja eh grad Nacht, weil wir jetzt kommt noch, jetzt haben wir noch den ganzen Tag rum und dann wollen wir mal in den Gift-Shop gehen. Kein Problem, aber Entweder jetzt oder am Tag. Ist also nicht der Mond. Um 14, in der Nacht am 14. Ach so, erst morgen. Ach so. Ja, also. Kein Problem. Was wollte ich jetzt gerade noch nehmen? Na doch, ich denke mal, da noch was machen. Also ist noch ein bisschen Nahrung. Können wir ein bisschen rüberstellen. Kräuter müsste ich eigentlich auch bei der anderen Kiste reinstellen. Interessant, was ist halt da? Kochgrill, Kochtopf und Amboss kann man aber noch nicht machen, aber der braucht ja auch so viel. Oh, was ist los? Hä? Was? Ja. Was ist jetzt los? Was ist noch? Du bist zu früh, schnell heute! Aua. Muss ich mal erledigen? Was ist heute? Was ist denn jetzt? Was ist los? Es ist zu früh! Oh, jetzt kommt noch Hund. Ist das ein Wolf? Ja, ein Hund Ach, ist jetzt Scheiße, auch. Wolf! Wolf? Wolf voraus von dem Haupteingang! Scheiße, Ach du. Gefährlich aus! Hä? Wieso, was kommt denn jetzt alles? Er ist schon tot. Er ist zu früh, hallo! Blutmond ist erst morgen! Glaub. Ey, das Ding ist ja Dynamit! Ich kann doch gar nicht mit Nahkampf auf den treffen sollte. Ich komme gleich wieder. Gleich da. Ja, komme gleich. Falsche Auf Richtung. mein Bett. Und danach Dumm. Geballere ich mal eins. Oh shit, der kommt rein, der ist drin. Lass doch schneller nach. Ja, einmal soll er schießen mit der Schrott. Gib ihm, gib ihm. Wie denn? Kein Knilch hat hier noch einen Baum gepflanzt. Ja, ich glaube, der muss wirklich weg, ne, jetzt trotzdem. So, mit dem Weil ich Sparen. Hin und nicht. Ist tot. Ja, aber das der erste kann, wenn so ein Anfängergebiet kommt, What the f. Zerleg ihn mal. Ja, warte. Was ist mein Messer? Okay. Oder war das jetzt doch schon Blutmond? Ups. Nein, ich glaub, Ja, der Blutmond. kriegt verrottetes Fleisch. Aber dafür auch ein bisschen Leder. Siehst du was von dem Mond? Nein, und ich glaube, das wird irgendwie noch angekündigt. Hab ich gemeint. Nö, Ich sehe jedenfalls gar nichts das hier. war jetzt einfach random. Oder was? Was jetzt wieder? Autsch. Zweite war Runde easy oder was? Bin in die Falle reingelaufen, in deine Falle. Ja, das auch, aber ich kann trotzdem irgendwie. Oder bist jetzt du schon zum Zombie geworden? Nein, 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 ich bin nicht infiziert. Das sagen die, die infiziert sind. Verbessert die Fähigkeit zur Fertigung von Sammelwerkzeugen. Du kannst noch auch eins haben. Und übrigens, verbessert die Fähigkeit zur Verfertigkeit von Samen. Ja, wo bist du jetzt? Da draußen, komm mal. Nimm mal das, nimm mal das. Und dann weiß ich nicht. Willst du nutzen? Sam Fischer. Ho, ho, ho. Nachziehen? Kommt da was? Also ich weiß nicht, ob es jetzt einfach irgendwo kannst reinbauen oder nutzen, aber Doch bei der Rüstung. Probier mal. Oh, das sieht so gut aus. Es geht einfach plötzlich in einen Schwarz-Weiß-Modus. Okay. Und normalerweise müsste das Gebiet doch wieder voll sein mit Zombies. Stimmt. Es ist gut, dass ich eigentlich gestorben bin, jetzt nicht Hunger habe, aber naja, eigentlich komme ich nicht mehr jetzt. Tut mir leid, aber es muss jetzt irgendwie sein. Vor allem nach dem Angriff. Obwohl. Nee. Nein, doch. Nee, doch. Nee. Nee. Schaffe ich nicht. Ich schaffe es nicht. Naja, dann gehe ich jetzt erstmal zu meinem anderen Versteck. Ja, da kann man nachher noch grad los zum. Giftshop. So weit unten. Ah, ich hatte nachher noch Munition. 7,6. Die Stecke kann ich ganz gut gebrauchen. Ein bisschen was verballert. Aber nicht sehr viel. Truckstop. Ja, okay, vorbeischauen. Das ist halt dann noch Was? der Nachteil bei Maschinengewehr. Die solche Munition hast du halt schon schnell raus. Ja, schon, aber eben für so Zeug. Oh, da hat ein Flugzeug was abgeworfen. Okay. Ah, ist es noch von gestern vielleicht? Wo ich noch schnell das Zeug geholt habe. Das kann sein. Ich bin nachher nicht mehr geholt. Das behalte ich mal dabei. Jetzt wird da irgendetwas Komisches gelagert, was ich nicht haben will. Nein, ich glaube, es ist gut. 38 Schuss für deine Pistole, Fatzki. Okay. Apropos Pistole. Okay, die ist nachher geladen, aber Schrotflinte. Naja, das ist ein bisschen schlecht an der Schrotflinte. Klar, man kann sie jetzt killen und dann kann man schneller nachladen, aber so ist für das Erste. Ah, jetzt habe ich wieder kein Holz dabei. Oh. Das ist auch Holz. Tatsächlich etwas kaputt gemacht, der Wolf. Also kaputt, beschädigt. Gimme, gimme. Das sieht. Na, ihr Zombies, das werdet ihr gleich von meinem brennenden Speer aufgespießt. Okay. Für dich hätte ich sonst auch noch was hier. Ein beschwerter Kopfmod, eine Modifikation für alle Nahkampfwaffen und Werkzeuge. Zusätzliche Chancen, die Opfer zu betäuben und zu verlangsamen. Okay. Das Also, für dich oder? Knüppel habe ich eigentlich. Für welche Waffe? Das könnte wahrscheinlich auf den Speer funktionieren. Ist ja auch eine Nahkampfwaffe. Aha. Ja, dann vielleicht. Naja, Wasser sammeln ist, glaube, auch nicht nur nett. Hallo Zombie. Ja, ich muss aber schon sagen, schon ein bisschen kulant mit den Zombies hier. Ja, es ist immer noch Anfängergebiet, von dem her. Ja, es kann man noch froh sein. Aber jetzt, wenn jetzt schon der Wolf und die sieben Geistlein, die jetzt gekommen sind, schon Schwierigkeiten machen, dann könnte so ein Blutmond auch nicht schlecht sein. Ja, da ein Fahrrad. Ui. Was bist du? Bist du jetzt dein Zeug bald? Bist du am Fisch oder was? Nein. Ich sehe dich auch auf der Map. Schön für dich. Da kannst du ja gleich mal Hintern angucken, wenn du schon dabei bist. Ja, der ist spitz geformt. Ich weiß gar nicht, ist jetzt da mal etwas gespawnt in den Umgebungsstores? Was war das? Oh, ein Reh. Ich lasse das arme Tier mal leben. Ja, okay, momentan haben wir Fleisch. Ja. Ah, noch 150 Meter bis zu meiner Bude. Ja, gehst mal durch, ob ich vielleicht noch etwas vergessen habe. Ich meinte ja alles. Ah ja, genau, ich könnte mal ein paar Autos jetzt auseinander pflücken. Jetzt auch. Irgendwelche Hausbesetzer da? Nein, niemand? Für den nicht, der hat Loot drin, aber solche, die eh nicht drin haben. Was war das? Oh. Die leere Holztruhe füllt sich ja auch noch wieder auf. Komplett vergessen. Okay. Gut, Stuff, das da. Aber ich glaube, Autos, wo irgendetwas drin haben, noch nicht unberührt. Keine Ahnung, ob die wieder spawnen. Oh, jetzt. Hm? Ist das schon Blutmond-Ankündigung da vorne? Nein, ich sollte ja nicht. Das ist ja erst morgen, ist ja morgen rot. Ja. Nein, okay. Okay, jetzt konnte ich es wegnehmen. Und das Morgenrot. Herausforderung Mechanikteile ab ist abgeschlossen. Das hätte eigentlich auch mal wieder. Was kann ich damit für Herausforderungen? Tiere zerlegen, Tausammler platzieren, okay. Ups. Gegen einen ganzen Felsen gedonnert. Und hier rülpst noch einer. Okay, schön. Recht wichtige Teile von den Autos. Gibt gut Eisen, mechanische Teile, kurzes Rohr, Schraubfedern, am Messingheizkörper, glaub auch. Ja. Das da. Haben wir schnell zwischen den Backen. Kriegt zwar eh kaum etwas. Sagen wir mal. Trader Rick is open for business. Buy Rick or get rigged. Ja, ich bin jetzt noch 550 Meter entfernt. Jetzt noch. Ups. Das war der Chat, oder wollte ich nicht. Obwohl. Theoretisch könnte ich jetzt damit ja einen Knüppel noch bauen. Ah. Ja, kann ich doch. Was muss jetzt hier noch? Welche Stufe kannst du den Knüppel herstellen? Knüppel, warte schnell. Ich glaub 5 habe ich gemeint. Ja. Machen wir mal einen. Ja. Ich bringe dir auch was Schönes mit, dass wir da ein bisschen so richtig die Gegner eins überbraten können. Oh, ja, das ist Dings. Ritara, die Post ist da. Oh, so schönes Sommerregen. Wo bist du? Da drüben, 90 Meter von mir entfernt. Ah, du bist beim Händler? Nein. Ja, auf der Straße am Auto auseinander. Ja. Hallo, oh. Schön brennende Lanze, musst nicht mal zum Arzt. Wenn sie brennt, zum Arzt. Nö. Da, ein Moment, dann da. Hast du es? Ja, die. Holzknüppel. Alle Ja, wenn ich jetzt- Nahkampfwaffen und Werkzeuge. Zusätzliche Chance, auch die Opfer zu betäuben. Aha. Ja, das kannst du jetzt auf den Knüppel drauflegen. Jetzt so schnell aus Da darf ich Deponieren, nicht, oder was? was sammeln. Dafür ist da nur entweder oder. Ja, du kannst maximal 2. Ja, aber ich kann trotzdem noch mal bei dem jetzt. Naja, da mache ich dann voll das dran. Blaubeck auf. Vergessen, ihr habt ja noch Pistolenmunition. Ah, da habe ich schon zwei dran. Dann. Ich glaube, ich habe 80 Schuss hier. Ah, da könnte noch etwas dran. Du stehst ja immer noch dort. Warte kurz. Wart, Watzki. Ja. Hier. Munition für dich. Ja, und dann Munition für dich. Oh, danke. Ah, 245. Ist da eigentlich jemand am Schießen oder etwas? Ja, ich höre nichts. Okay, ja, okay, ist eher so ein Klopfen. Ah, das ist so quasi Musik, so dun, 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 dun. So eine leichte Melodie. Keine Ahnung. Vielleicht bilde ich mir das auch nochmal ein. Hallöchen nach Barino. Zwei Schläge, der geht down. Nicht schlecht, könnte doch nicht besser sein. Wie sieht es wohl mit meinem Feuerspeer aus? Ah ja, hier habe ich es gerade geplündert. Okay, ja, ich mag den Lot ja, einfach zerlegen, die Buch in. So, da. Heidelbeersamen. Oh, ein bisschen Holz, nicht schlecht. Hä? Ja, Zombie. So, ja. Und jetzt alles lagere, das meiste zumindest. Das mache ich. Gut, dann hab Hey! ich schon etwas noch dran. Ah, das sind zwei. Kommt mal hier gefälligst mal raus und kämpft die Männer. Na ja, gut, ihr seid Frauen, aber ihr wisst, was ich meine. Nein, da muss ich nichts machen vorerst. Außer einschmelzen vielleicht. Vorrätig. Der Fernseher jedes Mal, wenn man vorbeiläuft. Ah, was ich noch gesehen habe, man kann ja noch Doppelbett machen. Man kann leider kein Einzelbett machen. Das dann, also ich habe es nicht gesehen, sag mal so. Wo ja dann dafür gedacht ist als Haupt Spawnpunkt und. Ja, dort wieder zu erscheinen, wenn du stirbst, ein neues Bett aufzustellen oder das zuletzt aufgestellte Bett zu nehmen, löscht dauerhaft all frühere Wiedererscheinen Punkte. Das Bett wird auf deiner Karte und dem Kompass angezeigt und verhindert, dass Zombies in seiner Nähe auftauchen. Also auch irgendwie, was jetzt nicht eigentlich wie der Gebirgsblock auch noch. Also es braucht mega viel Material, geht zwar mittlerweile. Ich jetzt gerade solches Zeug können holen. Aber ich weiß jetzt nicht, ob ich jetzt will Doppelbett, muss ich jetzt gleich mal zwei machen. Da muss ich ja noch zuerst irgendwie irgendwo einen Raum an. Okay, man könnte das wegnehmen und dann das andere reinstellen. Und das wegnehmen. Okay, man hat genau zwei Schlafzimmer. Und wahrscheinlich, die sind ja auch permanent, weil ich glaub, die Schlafsäcke gehen ja mit der Zeit kaputt oder weg. Wenn ich das Was? Richtig verstanden habe. Ich glaube, das ist dein Laden hier, der Piss-Off-Laden. Auf jeden Fall, in diesem Teil von der Stadt waren wir gar nicht. Jede Menge was Sachen plündern. Okay. Ja, ich kann jetzt wieder zum Gift-Shop mal schnell runter. Kommst du mit? Okay. Ah, oh, wir haben gerade schon wieder Besuch. Wer knabbert an unserem Häuschen? Es ist ein Bike. Hänsel und Gretel knabberten an mein Haus. Wieso habe ich irgendwie Lags? Ist im Keine Discord auch irgendwie. Hat auch nicht keine Einbüßung. Okay. Ja, okay, kann das sein, weil die Datenvolumen für Uploads ein bisschen erhöht haben. Das jetzt auch eigentlich eine bessere Grafik, also Auflösung haben. Auf jeden Fall die Ostseite müssen wir nochmal wirklich abchecken hier. Ja, auf sehe ich Screen. Gerade auch, ja. Und ey, wo ist der Giftshop? Ganz unten im Norden. Du meinst der Verkaufsladen? Ja, glaub schon. Hier ist der Baumhaus. Hey, war ich eigentlich schon mal hier drin? Nö. Hier drin waren wir auch gar nicht. Beim Baumhaus in den einen, was weiß ich. Ist ja nicht ein Wohnwagen. Weiß nicht, Trailer-Dings da? Ich glaub schon. Also nicht reingekommen sind. Vielleicht. Nein, nein, da kann man rein durch die Haupttür. Hey, Fatzki, warte. Ah. Ey, fahr mich bloß nicht über den Haufen wieder. Ich eigentlich hinten drauf erst. Gehen wir mal da. Oh, Tag. Schau mal die Zahl an bei Tag. Ja, Tag 14, rot. Es bedeutet der Blutmond. Galons Verheerung kehrt wieder und Moment, falsches Spiel. Was ist da? Ja. Wir fahren hier die Straße lang. Diese Straße führt ans Meer. Schön wär's. Ja, auch gern mehr. Ah, da hat es Mehr schöne, Geld, schöne Autos zu auseinandernehmen. Ja, mach ich auf dem Rückweg. Du, theoretisch könnten wir jetzt die ganze Stadt auseinandernehmen. Die Lonnie, die ein Loot drin. Hey, Fatzke, du wolltest ein Fan für dir ein Autogramm. Da noch mal eine. Oh, die ganzen Autos. Fangen an zu sabbern. Hast du ein Lätzchen dafür? Ein Baby-Sabberlätzchen? Entschuldigen Sie, Sir, Sie sind vor mir Gefahr gelaufen. Kann nichts dafür. War das jetzt der da rechts? Ja, kann sein. Ja. Der Laden dort. Ja, also ich weiß jetzt gar nicht, waren, aber ich glaube nicht. Was, ach komm. Ja, also so weit unten waren wir nicht. Ich habe nämlich nur kurz mal reingeschaut. Ich glaube, der Shop könnte so einigermaßen haben. Du könntest auch noch Essen und Trinken kaufen. Oh nein, nein, nur Trinken. Nein, Ja, Essen. 25. Kannst du Ja. das hier auch reinnehmen? Also verwenden? Also ich kann es nicht mehr. Ja. Okay, da habe ich einigermaßen, aber ich weiß gar nicht, ob es noch ein bisschen mehr kann, aber also der Trailer dort. Aber ein Zombie ist hier drin. Ich muss sie jetzt eigentlich anzünden und ich muss sie jetzt elektrisieren. Was denn? Wo ja, ah, hinter dran jammert noch jemand. Was ist das denn hier? Farbe lila. Aha. Oh. Entschuldigung. Habe ich sie gestört? Dann, Du hast sie beide gestört, Fatz. Ich hab keinen Bock auf dich. Geh raus, ich hab grad geschlafen. Weil bei dem Fernsehprogramm will ich auch ausrasten. Ach, der easy. Da könnte jetzt. Scheiße, nur noch 33 Leben. Noch ein paar mit 33 Leben, da fängt das Leben an. Ah, nein, warte mal. Wieso ist denn eigentlich alles geschlossen? Klopf, klopf. War's das eigentlich doch schon? Nein. Kann man nicht öffnen? Ich bin immer so, Entschuldigung, ich möchte hier noch rein. Bitte? Ich glaube, da möchte er jemand raus. Mist, jetzt liegt das letzte. Ob sie möchte. Ich muss wieder Pfeil und Bogen. Ja, hast du gerade wollen. Was, wo? Aua. Ich veranstalte hier nur ein Barbecue. Tötet sie Oh. direkt instant. Okay, was gibt's heute? Jam Coder, Vegetable Star, Super Also ich hätte Mega gerne Platte. Oh. Fatzki, darf ich zuerst? Aha. Ich hätte gern zuerst mal die Super Mega Platte, dann das Steak and Potato Meal, dann die Bacon and Eggs, die Grilled Meat Plate, ein paar Zwiebelringe, also Onion Rings, ein Chili Dog, Ja, ich mag. Aha. Gut, ja, noch. Aber ein Zwiebelringe Southwestern mag ich Burger, jetzt. ein American Burger und eine große Diät Cola, bitte. Muss ich schließlich auf meine schlanke Linie achten. Aber magst du die Preise gönnen? Ja, also ich weiß jetzt nicht, wie das in den amerikanischen Verhältnissen sind. Ich war noch nie in Amerika. Ja, ich leider nicht. Und da kommt es natürlich auch drauf an. Ich meine, die Ländlich wird es wahrscheinlich Normalpreis sein, aber in der Stadt wird das sehr saugünstig. Oh, das ist gerade Plan. Was? Wie? Autsch! Jedes Mal anschleichen. Das wo. Aua. Oh, da hab ich schon wirklich die ganze Karte gegessen. Hä? Hier ist noch ein Viecher. Hey, ouch. Dass es noch mehr kommt, ich hab aufgemacht. Ja, besser. Oder vielleicht kommen sie jetzt alle rein. Das ist halt das Schönste. Naja. Das kann ich gerade essen. Ja, das ist nur Kochen und alles. Das ist nichts Interessantes. Dann noch das Kochbuch. Ja, ich auch eins. Metal. Oh. Oh. Was? Oh. Einmal schnelle Hände erlerne die fortgeschrittene Nachlademethode und lade Gewehre 10% schneller nach. Ja, das hätte ich eigentlich tun, ne? Hä? Ich jetzt gerade das Gewehr. Warte mal da. Okay. Oh, wie schön so der abgekriegt ist. Dann habe ich noch lade 15% schneller nach. Das ist aber so. Kann ich der alte Schrottflinte annehmen? Würde ich empfehlen. Natürlich nicht. Pistole. Auch nicht. Autsch. Warte mal, da kannst du noch den Mod haben. Oh, hat ich da nicht ausgesetzt. Oh, da hat es noch Zeitungsstand. Ah, die habe ich vielleicht gestern schon genommen. Warte schnell. Nimm noch das da. Warte, wo? Wer will etwas von uns? Irgendwo da hinten. Grüßt einer. So, da ist es. Ah, der kommt. Hat sich noch ein bisschen Wasser geholt. Ja, da ist der noch. Nein, da gibt's noch einer. Ja. Ah, da oben hast du was gesehen. Also das ist ja noch die Matsch, gell? Okay, was sind... Ah, Patronengurt. Ja, das habe ich auch schon eins. Aha. Kann ich, glaube ich, noch was ausrüsten. Ah, da hinten ist noch einer immer. Nein, kann ich nicht immer ausrüsten. Nimm du sie. Ich kann sie in ihn rein tun. Nein. Ah, Aber sonst, Ah. ja, sonst lässt man es nachher daheim. Irgendwann mal auch etwas. Okay, warte. Besser Rückzug. Diese Viecher hier nicht. So. Ja, doch hat sich schon fast gelohnt. Also es hat sich schon gelohnt. Warte, da rechts kommt noch mehr. Oh. Also das wird die vom Wagen folgt die mal mit. Hallo. Na? Da sind deine Arme zu kurz. Da zappelt der noch. Zappelt er noch oder kriegt er schon? So, was haben wir da Schönes? Die Fähigkeit sollst du von lieber unterschätzen, Watzki, wenn sie im Wasser sind. Ein Huhn! Was vermeidet den Nahkampf Ausdauerverbrauch um 10. Er vermindert und erhöht die Waffenhandhabung von Bögen um 10. Ja, wie der Zufall so will, habe ich da noch einen Bogen. Wieso nicht? So. So, ja, das war's, glaube ich, da einigermaßen. Jetzt kann ich entweder wieder alles zurück und jetzt mal auseinandernehmen oder schaue da noch ein bisschen weiter rum. Naja, hier, da geht's ja ein Gebäude rechts hier. Haben wir das schon untersucht? Nein, ich glaube, da ist einfach. Komm mal dir nach. Einfach da geradeaus. Kann ich schneller rückwärts laufen? Kann du schneller vorwärts rennen? Aber 270 Meter. Brauchen wir noch ein bisschen Holz? Das ist, glaube ich, die falsche Frage. Wir brauchen, da müssen wir immer. Oh, bei jammert da wieder. Ist das ein Aktivist, weil man Holz fällt? Einer von den Peter? Nein. Aber das ist für. Der jammert dann. Was? Du musst nicht jeden umbringen. Jeder umgebracht, irgendwie etwas zu sagen hat, wenn ich da am Bäume fälle. Oh, der gut. Was? Ja, deine Schaltgedämpfte. Was ist das eigentlich? Einfach eine Dose dran gebunden. Warte, ich lock sie dir ein bisschen näher an, dass du vielleicht mal triffst. Wieso? Es liegt doch schon am Boden. Sie hat ja schon den Geist aufgegeben. Aha. Wir waren mal einmal da drin, Fatzk, weißt du noch? Beim Probespiel. Du wolltest ja daraus eine Basis bauen. Aha, so das Ding, ja, voll. Oh. Naja. Warte, Eisenpolster für Armbrüste. Naja. Kannst du deinen Arsch vorbeischieben? Ups. Ja, Fatzki, der wollte nur seine Arbeit machen. Was machst du? Du bringst ihn wieder rücksichtslos um. Ja. Oh, die Bonkamera. Hm, was haben wir da noch? Ah, oh, Reparaturkit, das ich nachher gerade brauchen. Wie sieht dein Fahrrad aus? Brauchst du Reparatur? Ah, ist das Spiel abgeschmiert oder was? Hoffentlich nicht. Meine Katze ist wieder drauf gesessen, jetzt ist das Spiel abgeschmiert. Okay, ich warte mal. Ah, ich muss kurz wieder raus. Ah, die? Was denn? Oh. Ich muss jetzt kurz raus. Sobald der Katze irgendwie da drauf sitzt, crasht das Spiel jedes Mal. Die will dir etwas damit sagen. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich hat er an dem Ort stehen bleiben, wo du dich jetzt ausgeloggt hast. Zu schauen, was passiert, wenn du dich jetzt wieder einloggst. Ja, Pech gewesen. Ja, eben. Ja, ist dafür, die Katze hat sich draufgesetzt, das hat das Spiel ist gecrashed. Ach, Katzen. Bei Hunden wird das nicht passieren, der wird dann auch gerade die Tastatur zerbrechen. Ja, aber weißt du, kennst du den deutschen Schriftsteller Wolfgang Hohlbein? Nein? Er hat tatsächlich auch mal so einen Computer gehabt, ein älteres Modell. Und da gibt es so eine große Löschtaste. Rechts, das ist richtig groß. Und einmal hat er vergessen gehabt zu speichern. Und die Katze ist darüber gelaufen. Und etwa 3 Stunden Arbeit gingen flöten und er musste alles, er hat alles nachher geschrieben, 45 Minuten nochmals. Ja, toll. Das ist eigentlich Handwickel, das ist nur so eine Schlagwaffe oder etwas. Ja, es ist nur eine Schlagwaffe, ist sau schlecht, weil das Problem ist einfach nur man sieht teilweise die Zombies, du siehst ja, wie sie zurückschrecken, aber du siehst teilweise nicht, wie sie angreifen. Weil dann zappeln sie nur ein bisschen mit den Armen rum, als würden sie eigentlich vor Schmerzen winden, aber das ist tatsächlich ein Angriff. Ja, also es stimmt halt irgendwie nicht ganz überein. Bist du eigentlich schon mittlerweile wieder da? Nein. Nein, es ist gerade ein bisschen Einstellung erhalten und laden. Twitch-Integration wird gerade beschrieben hier. Gegenstände zerlegen aus, Werkzeuge, bla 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 bla. Okay, er lädt jetzt die Blöcke. Alle Minecraft-Style. Die Welt wird initialisiert. Ladevoreinstellungen. Das wird jetzt eine Ewigkeit dauern. Ketten, weiß ich nicht, du schaffst und du schaffst es jedes Mal. Meine Katze muss ein technisches Genie sein. Er kennt sich mit PC besser aus als du. Ja. Das Fräulein hier. Initialisieren, Welt, erscheine. Jetzt eigentlich auch schon Cat Quest gespielt. Nein, okay, bin wieder da. Sich gar nicht mal so groß verändert hier. So, was ist eigentlich mit dem jetzt gewesen? Eine Was? Schlüsselkomponente zu Erfolg eines Scharfschützen, geschmiedet in einer Schmiede und verwendet, um verschiedene Visiere zu fertigen. Aha, okay. Auf jeden Fall bin ich gespannt, ob der Blutmond dunkel ist oder nicht. Auf jeden Fall ist ja Nachtsichtgerät. Ah. So, bist du jetzt da? Dann kann ich dich wieder einladen Hey, hier. komm, hey, komm. Ah, stimmt ja, Gruppe einladen wieder. Ist das jedes Mal hier? Oh, Hühnchen. Hühnchen put put. Rennt's grad zum CFK oder was? Moment. Es rennt gerade Richtung Barbecue. Aber teilweise die Hühner. Die Tiere allgemein bewegen sich nicht so natürlich. Ja, mal schon. So. Okay, Fatzki, es gibt KFC. Was hättest du lieber? Keule oder Flügel? Keule. Oder warte mal kurz, Fatzki, ich habe was ganz Spezielles für dich. Ich werde für dich jetzt eine Hahnenkammsuppe machen. Ja, klar, das ist denn da nicht schlecht. Weiß nicht. Du, das ist einfach eine Suppe aus Hahnenkämme, weißt du ja. Ja, okay, dann vielleicht eher nicht. Obwohl, weiß ich nicht, wie das schmeckt. Ob das jetzt. Naja. Es sieht optisch jedenfalls nicht so schön aus. Ja, stimmt doch ja nicht. Er hat schon weil sie es Mais wegerntet, also ihre eben. Ja, das ist ja eben, ja. Oh, mein Ding ist fast kaputt. Kleinen Stein. You're welcome here if you shut the fuck up and buy something. Sonst noch? Twisted Arts, Vitamin C. Weißt du alles? Ist eigentlich so in die Regale. Diablo. Was? Pescarado. Oder Descarado. Strateam, Strateam, Strateam. Quick Mix. Aha. Ja, in einer Mission wird er schnell mal irgendwie dazwischen bevor es jetzt zum Blutmond geht. Okay. Oh, jetzt kann ich. Befallene beseitigen. Hä? Ja. Was Stromzufuhr wiederherstellen? Nur Nacht? Also Stufe 2. Die ich jetzt angenommen habe? Nein, ich hatte in der Liste noch eine, aber so. Gerade nicht. Ja, befallene Gebiet ist der wieder. Ja, okay, Stufe 1 mal schauen. Ich sollte jetzt nicht alles verbrauchen. Vielleicht gar nicht die beste Idee vor dem Blutmond das zu machen, aber egal. Was soll Ja, aber passieren? Zwei Missionen. Ah, nee, ich kann jetzt kein Trinken dabei, außer das. Brauchst du was zu trinken? Ja, ein bisschen. Auch nicht so wichtig, glaube ich. Sonst kannst du mir sagen, ich habe noch Wasser dabei. 10 Flaschen. Ja, das ist kann ich da schon ein bisschen mehr daheim. Ist das gerade bei uns? Ja. Wirklich? Ja, das ist gerade bei uns hier. Supermarkt wieder. Aha, so. Jetzt schon gedacht. Oh. Hoffentlich schaffen wir das, den Fatzki. Ich glaube, das wird eine lange Geschichte. Mhm. Ja, ich weiß ja nicht, es ist der erste. Ich weiß ja nicht, ob es wird wahrscheinlich auch gesteckt wird oder so. Schwieriger wird, aber der erste sollte ja wohl. So, dann nehme ich gerade mal so 5 Stück mit. Hab noch 10 Schuss für dich. Okay, ich habe noch was? Nein, ich glaube nicht. Doch, 15. Bevor es jetzt losgeht und wir die Quest machen, und schnell schauen, wegen alles reparieren. Ah ja, Stein habe ich mehrheitlich unten drin. Warte, ich kann jetzt da mal alles. Drahtpulver. Das hat schon lange her, ich weiß gar nicht, ob wenn es losgeht, aber. Aber auch keine Ahnung. Ah, ne, es ist nicht der Supermarkt, es ist die Tankstelle. Okay, das kommt doch nicht. Das noch kurz. Die haben wir ja auch schon mal gemacht. Ja. Moment. Und dann ja noch dran zu legen. Komme. Ah, also muss ich jetzt mal andere Missionen, Orte sind. Aber es sind meistens eben die gleichen. Ja, ich glaube schon ungefähr. So. Also ruhig Zeit, Fatz. Jetzt geht hier gleich eine Explosion geben. Ja, ich glaube, es ist auch eine kleine Mechanik, dass die Orte resetten. Das. Ein Holzfäller kommt auch. Orange Augen, rot Augen. Nein, jetzt nicht aufstehen. Nicht, dass du nochmal auf die Tastatur vergehst. Plastik. Geld. Das war's für ihn. Auch nicht. Ah, da warst du schon, okay. Hallo. Oh, zwei weitere Zombies hier unten. Autsch. Warst du das oder war ich das? Oh, da ist Besuch. Nicht schlecht. Wer ich? Tja, Zwillingsbrüder. Oh, ich hab Besuch. Okay, viel Spaß. Okay. Freut ihr jetzt alle? Ja, kommt. Oh, sind. Ah, ich bekomme Besuch. Drogenjunkie folgt mir. Oh, hallo. Kommt jemand zu dir hoch, Fatzki? Ah ja, hallo. Geh wieder runter. Sie kommt zu dir runter. Tut mir leid, sie ist leider nicht mehr geschafft. Nach ihrem letzten Blick zu beurteilen, war es auch kein Vergnügen für sie. Oh. Ja, so. Dunkt's mich nur oder wird das Gewitter auch ein bisschen wilder? Ja. Verbessert die medizinische Handwerksfähigkeit, Messe. Kommt auf einen Ranger-Handschuh. Naja, für den noch nicht so. Das war nur mit, ja, vielleicht. Ahoi! Fatzki? Ha? Du kannst dich glücklich schätzen, was ich gerade für dich eingesammelt habe. Nimm es und werde glücklich. Ja, wow. Oha, so viel. 211 Schuss. Ja, es könnte länger für das Blutmond. Ich glaube. Ja, was muss ich jetzt schon wieder nachladen? Da jetzt nur, weil wir langsam zurück. Also ich sehe schon da, daheim, aber. Noch einen letzten Blick auf unser Haus werfen, bevor es auseinanderfällt. Hä? Nein. Zurück zum Händler und schließen die Mission ab und dann verbarrikadieren wir uns. Ja. Ups. Guter Plan. Benutze all dein ganzes Magazin dafür, Fatzki. Denn ich fürchte, es gibt keinen Weg zurück. Oje, oje, oje. Ich habe ein ganz mieses Gefühl. Bei dieser Sache. Ja, ein bisschen steigt jetzt gerade auch die Nervosität. Wahrscheinlich völlig. Warum ist aber hier mit? Hä? Ja, weiß ich hoffe einfach, dass die Zombies, wenn sie zu uns vorbeikommen, ein Souvenir mitbringen. Mhm. Oh, gut, sind wir überhaupt noch da, weil der macht ja jetzt auch gerade zu. Ja. Schnell, schnell. Keine Ahnung, wenn. Is there something you didn't we agree your So, first oh, job Mollys. was gonna Ich be nehme gerade free? mal Mollys mit. Damn. This Wirklich is jetzt grad gar nichts all I can groß. spare. Aufgabe, naja, noch nicht jetzt vorerst. Aber wenn ich unsere Bude abfackle, ich habe 10 Mollys. Okay, schön für dich, ich habe gar nichts. Ich habe nur meine Pistolen, Munition und alles. Also Pistolen, Maschinengewehr. Also los, Fatzki, zurück nach Hause. Mhm. Weil 20:15 Uhr kommt meine Lieblingsserie, muss ich noch heim. Was ist es denn? Im Süden nichts Neues? Ist das ein Film? Nein, nein, es ist eine TV-Serie. Ah, ja, krass. Nein, es gibt schon einen Film im Westen nichts Neues, aber die Ah ja, im Westen ist es anders. Nichts Neues Serie. Okay, aber jetzt kann man theoretisch auch das eine Ding herstellen. Was muss ich eigentlich nochmal bauen hier? Was? Eine Werkbank, stimmt. Also bei mir ist sie noch nicht frei, aber ich weiß nicht bei der. Ja, kannst du. Bei mir ist sie frei. Nägel habe ich genug. Klebeband auch gerade noch. 20 Uhr. Es geht bald los. Ja, Geisterstunde ist jedenfalls um Mitternacht, also sollen die Zombies gefälligst erwarten. Mhm. Wo ist denn das Ding jetzt? Wo ist das ganze Holz? Hier. Mir fehlt jetzt noch das der Metall. Los, Ja, weil bald am es- Losgehen, ja, mir ist schön am Einsortieren. Nein, das ist nicht das. Ah, da habe ich noch ein bisschen Munition für dich. Da zu deinen Füßen. Ja, danke, schön, schön, schön gut. Aber für die Werkbank, ich brauche mechanische Teile, geschmiedetes Eisen. Wo ist denn das ganze Zeug jetzt hin? Unten bei der Schmiede selber. Und das. Also. Aber ich hatte viel mehr. Wo ist das geschmiedete Eisen hin? Ich habe noch drei sicher, aber ich weiß es gar nicht. Ich brauche vier. Ich muss da noch mal schnell anschauen. Aber Warum ist das daran? Alles? Ich weiß nicht, ich habe gemeint, wir haben auch schon noch. Höchstens, ah, da habe ich etwas verbraucht gerade. Ich glaub. Aha, vom, ja, Klauenhammer und Dingswerkzeug habe ich irgendwas verbraucht, aber ich weiß nicht, wie viel. Ich meine, das ist schon noch, das müsste übrig haben. Okay, mechanische Teile hat es genug, aber es fehlt mir einfach nur noch der geschmiedetes Eisen, fehlt mir jetzt noch vier Stück. Ja, warte schon. Könnte ich so eine Bank bauen. Ist sogar schon gerade fertig, bald gleich fertig. Ui. Guck mal nach draußen. Könnte eigentlich, macht das Sinn, sich da irgendwie offen zu bauen? Aber weißt du, also als Gedanke, könnte man doch nicht irgendwie eine Art Haus bauen auf diesen Blöcken? Ja, ich bin jetzt auch gerade am. Also so Dingsturm, ja, vielleicht. Oh. So schon hoch, aber eben, ja, genug. Kann ich die Werkbank bauen? Ja, Werkbank bauen und dann kommt das Zombie rein, schlägt es kaputt. Und dann Ja, dauert noch 6 Minuten, bis ich das fertig gebaut habe. Ah, jetzt habe ich noch Hunger. Ist ein Snickers. Ah, ja, Bist ich weiß nicht du, wenn du bist. Bald geht es los. Ja, hoffentlich auch. Also ich weiß jetzt Ich meine, nicht, wenn ob es in der Nacht oder 22 Uhr oder wirklich erst um 0. Der Blutmond, der Blut. Siehst du ihn schon? Na. Auf jeden Fall sieht man die Zombies auch hochspringen, die ganze Zeit. Ja, okay, der ist vielleicht nicht gerade so gut wegen dem Regen sammeln, bevor sie den noch irgendwie zerdeppern. Aber, ja, okay, jetzt mal schauen, wie es sich verhaltet. Oder irgendwie, man kann ja uns ja wirklich mal irgendetwas noch aufbauen. Geschützt, also nicht geschützt, sondern Aufsetztor oder etwas. Wo man irgendwie rauf kann mit den Leitern selber noch und unten vielleicht noch mal so ein Stachelfall oder etwas. Ah, und sonst so, was ist so gelaufen? Okay, jetzt kann ich also der Azubi, jetzt bin ich ein Arzt, könnte ich jetzt einen Arzt freischalten, Azubi-Stufe. Ja, gut. Ah, apropos wegen Freischalten, oh, geht glaub los. Ich glaube, es geht los. Und so kommen sie, es geht los! Ich glaub, doch, glaub auch. Oh, Scheiße! Uiuiui. Gleich tot. Tot, das war nicht schön. Hat doch nicht abgesetzt. Nicht lange überlebt. Aber es ist dafür schön, können sammeln und anzünden. Komm wieder, komm her, komm her. Die erste Salbe kommt schon wieder. Ah. Unendlich. Ja, ich glaube, es geht jetzt bis morgen zurück. Ach du Scheiße. Zurück, zurück. Ich hab ja auch wenig Waffen. Ich glaube. Wow. Oh, es ist Verbindung. Oh shit. Ich hoffe, es macht nicht da hin. Was schießt er halt? Wie denn? Nicht du, meine, ja, sorry, close. Ah, du bist schon dreimal gestorben, ich bin erst einmal. Ja, ich bin mitten im Kampf. Keine Ahnung, irgendwie. Wo sind jetzt all die Zombies? Ja, jetzt vielleicht mal zuerst besiegen, jetzt kommen sie. Aber das ist nicht gut, wenn die drinnen sind. Warte mal, ich sehe jetzt hinten aus. Nein, das ist zu. Sind jetzt alle weg? Ich weiß nicht, ob es schon vorbei ist. Ich glaube eigentlich nicht. Ja, Ah, es ist kaputt. Mein Maschinengewehr ist kaputt. Deshalb. Okay, was brauche ich zum Reparieren? Okay, was? Ah, ich brauche das Rohr. Ich weiß, das war's doch schon. Wenn man stirbt, ist aus vorbei. Das ist schon ein bisschen lame. Nein, ich glaube nicht. Das war zu einfach. Nein, ich glaube doch, kann ja schon wieder. Also sind sie noch am Haus irgendwo. Auf jeden Fall müssen die Verteidigung nächstes Mal verbessern. Yep. Also ich glaube, so etwas wie jetzt da, wo man offen kann, macht schon mal Sinn, aber wir müssen es noch irgendwie können verbauen, dass die Zombies weniger gut oder gar nicht raufkommen. Ja, oder einfach konkret einfach komplett Verteidigungsmaßnahmen mit diesem Pflöcken und alles hier drumherum. Ja, ich glaube, das ist schon mal gar nicht so schlecht. Was geht? Okay, jetzt ist mein Maschinengewehr wieder repariert. Ist das jetzt in der Zeit jetzt kaputt gegangen oder ist gar nicht repariert? Ja. Es ist während der Zeit kaputt gegangen. Es war noch zur Hälfte. Aha. Aber ich glaube, wir haben schon einige Zombies gekillt. Also sind da irgendwo noch, wenn sie jetzt vorher drin gewesen sind, weil da einer mal die Türe zugemacht hat. Oh, warte mal. Hat da jemand? Mit der? Bin ich. Bist wieder nur du. Ich wollte nur den Sack nehmen, aber der war schon Ah, der, steckt ja. da fest. Und da ist doch die erste Nacht überstanden. Bisschen lame. Naja, ich bin dreimal verreckt und es sind recht viele gestorben. Und das ist der erste Du bist gewesen. dreimal. Du bist dreimal verreckt, ich bin einmal. Okay, ich bin auch, hat nicht da, aber es hätte was vielleicht auch besser gegangen. Und darum mit der Pistole ist halt auch nicht so geil. Und die Schrotflinte, ich weiß nicht, ich könnte eigentlich auch fast weg tun. Schrotflinte, ich habe hier noch ein bisschen Munition für dich. Ja, das habe ich mehr als genug, aber die bringt halt so, für so etwas bringt die halt gar nichts. Okay, wo bist du die Werkbank? Ja, gerade irgendwie neben der Schmiede wahrscheinlich. Was jetzt eh auch nicht, ob man mal muss schauen. Was können wir denn hier bauen? Alte Laterne und so. Eisendoppeltür, Eisenfenster, wir können unsere Verteidigung verbessern. Ja, okay. Wir können jetzt auch Klebeband herstellen, falls wir Klebe und Stofffetzen. Ja, hätte man aber auch schon vorher können. Auch vielleicht mit anderen Materialien. Wir können jetzt auch die Munition selber herstellen. Küche. Aha. Wir können sogar ein Auto. Fahrzeug, wir können übrigens auch ein Auto herstellen. Ja, okay, ja. Oder Mini-Motorrad. Gut, das ist nicht schlecht. Da können wir auch eigene Mods herstellen. Und wir können jetzt eine verbesserte Rüstung bauen. Ah, cool. Ja, wenigstens. Alles natürlich noch auf Stufe 1, da müssen wir ein bisschen was verbessern. Ich hau da noch, komm, hau rein. Dann. Okay, kannst du mir das ganze Zeug mal anschauen, was wir können. Nahrung ist eher uninteressant. Wir können einen Yucca-Saft-Smoothie machen und alles super Mais und so. Rüstung, alles auf Stufe 1. Was brauchen wir zum Rüstung verbessern? Ah, da, Rüstung. Aber ist jetzt schon nicht grad so geil gewesen, dass sie grad schon reingekommen sind. Aber grad, muss man die Tür irgendwo noch. Also ja, du ist ja nicht noch offen gewesen, aber. Oh, sorry. Kein Problem, das Problem ist einfach, wir müssen dann die Tür irgendwie auch verteidigen können außerhalb. Also ich glaub, das war's jetzt mit dem Blutmond. Ja, irgendwie hat gemeint, der kommt durch, geht weg, aber vielleicht sind's wirklich nur eine gewisse Anzahl. Also, laut der Einstellung sind es ja eigentlich eine gewisse Anzahl, wo ich auch können wählen nur. Aber irgendwie 8 pro Kopf oder so. Ah, warte mal kurz, Fatzke, da kommen sie wieder. Nee, ja, echt. Oder ein Hund. Fatzki, kannst du mir bitte zur Hand gehen? Nein. Warum nicht? Wo bist du jetzt? Hä? Bist du? Ah. Hä? Drinnen? Ah nein. 1. Fatzki. Blöder Hund. Ein Leibespunkt hat noch. Er ist gut tot. Ja. Also Blutmond gefällt mir jetzt schon. Gut, ich bin auch tot, aber alle zusammen. Und Neues haben glaube ich auch schon alle verbraucht. Gut, habe ich ein bisschen mitgenommen. Oh, ja, auf meinem Bett spawnen. Da muss man auch unbedingt zumachen, nicht dass die noch ins Obergeschoss runterkommen. Aber ich muss unbedingt in andere Waffen nachher. Ja, das wird auch. Praktischste, was die Zombies können machen, ins Haus hineinzukommen. Was du sie reingelassen? Und schon wieder gleich tot. Das Nachladen ist ja auch nicht da. Wenn ich andere Waffe habe. Gar nicht da. Was ist das? Also für so etwas kannst du Pistole und Schrotflinte wegschmeißen. Du musst wirklich auch ein Maschinengewehr oder etwas haben. So, ist wieder ruhig vorerst. So, leider weg jetzt. Das hat mir jetzt zu oft gemacht. Auf jeden Fall, ich kann jetzt wieder ein bisschen Munition gebrauchen. Ich habe jetzt fast alles verballert. Ich bin auch infiziert zum halben Prozent. Ich brauche Antibiotika. Was brauche ich eigentlich für Antibiotika? Ja, ich glaube, das beste Antibiotika war jetzt eigentlich auch in eine Falle zu laufen. Ich kann gar nicht herstellen, weil ich medizinischen Dingsbums noch nicht bin. Ich darf wirklich Stufe 60 sein? Ah. Okay, Holzbarrikaden besser anmachen und mehrere Reihen am besten. Also es geht jetzt mit Metall dann. Und jetzt haben wir 14 Tage, glaub ich, wieder Zeit. Ja. Jetzt vorzubereiten auf das nächste. Mit mehr Munition, mit besserer Verteidigung. Ah, das ist Pistolenmunition für dich, Fatzki. Ja, aber muss denn für Blutmond muss ja etwas anderes sein. Gut, gar nicht. Und da ist Schrotflinte, naja. Rüstung, Rüstung, Part, Gott. Ja, medizinisch, da haben wir's. Ist das wirklich erst dann? Verbandskasten mit Antibiotika? Ich meine, ich bin ja infiziert und alles. Naja. Aber okay, ich glaube, das war's jetzt mal für heute. Ja, die Nacht ist noch nicht um. Erst um was? 4 Uhr? Naja, aber trotzdem. Ich mach jetzt langsam Feierabend, es ist auch langsam spät wieder. Naja, schon 2:30 bei uns. Ich bin jetzt zur Hälfte kaputt. Das Maschinengewehr hält nicht so viel aus. Ja. Nein. Bitte. Wo ich das gestern gefunden kann. Das da. Vielleicht. Ein von denen da. Ja, das ist, glaub ich, das Gescheiteste. Besser kann ich es leider nicht grad machen, oder dazwischen. Ein Mittel, naja. Fahrradmechaniker. Erfinderrobotik, ich könnte es einfach theoretisch denn das auch machen. Hä? Ich seh's jetzt nicht. Das ist jetzt das mit dem Ganzen. Ah, das ist mit dem Ganzen. Sieht nicht ganz so schön aus. Also ja, von da eigentlich schon, aber geht's noch einigermaßen, von außen her nicht. Aber egal, wenigstens ist das wieder zu. Ja, spielt keine Rolle. Da müssen wir wirklich mal überlegen, wo es ein guter Ort ist, sich zu verteidigen. Ja, wie groß, du siehst halt nur die Begrenzung. Wie groß ist die Begrenzung? Also ist das Ganze zu? Nein. Das ist nicht das Ganze. Da müssen wir natürlich noch alles noch weiter erforschen, Fatzke. Wir haben noch sehr viel zu erledigen, aber jedenfalls das Blutboot haben wir überlebt. Wir müssen weitere Missionen machen, mehr Farmen und alles. Ja, bis jetzt, also, okay, ich glaube nicht, dass jetzt noch die letzten 10 Minuten etwas kommt. Also. Aber naja. Auf jeden Fall, Fatzki, also ich werde mich mal abmelden. Ja. War jedenfalls ein Wort Spaß hier. Jetzt melde ich mich ab und jetzt kommt die letzte Fuhr und das Haus ist weg. Ich glaube nicht. Die lassen Noch das Haus 2 hier. Minuten. Na, letzte Minute. Und da, wir haben überlebt. Also, naja, wir haben gelebt, überlebt. Kann man jetzt auch nicht so sagen. Ja. Also, aber trotzdem, wir müssen ein bisschen mal ausgehen, ein bisschen weiter farmen und alles. Ja, voll. Das Aber ist jetzt mit. konkret, Ja. einfach konkret noch der Osten der Stadt müssen wir untersuchen, danach die Nachbarstädten. Auch das andere Gebiet, wo wir letztes Mal frei gegangen sind, weißt du noch? Ja. Müssen wir auch noch untersuchen und alles. Ah, wir haben noch so viel zu tun hier. Wir kommen eigentlich gar nicht so vorwärts. Ja, für das wir am Anfang die erste Folge denken, ja, da kann man fast nichts machen. Mal schauen, wie sich da zieht. Ja, indem ich da grad von hinten verwöhnt werde, sag ich schon mal, das ist der erste Blutmond gewesen. Wir haben, naja, mehr schlecht als recht gemeistert. Ja, danke fürs Zuschauen. Und schieb mich nicht rum. Ja, ruhig! Jetzt! Bin am Abmoderieren. Hallo! Danke fürs Zuschauen. Ciao, Paui. Tschüss. Tschüss. Bis Tschüss zum nächsten Mal. Zusammen. Atzki Latzke, Tschüssikowski und bis zum nächsten Mal und ciao. Ciao.